Es ist einer der schönsten Freizeitparks Europas, wenn nicht sogar der Welt. Efteling im kleinen Ort Katzhövel in den Niederlanden. Mit einer Mischung aus immersiven Thrill- und Dark Rides und seinem durchdachten Parkdesign ist Efteling vor allem bekannt dafür, Märchen und Geschichten auf seine ganz eigene Weise zu erzählen. Alles begann am 31. Mai 1952 mit einem kleinen beschaulichen Märchenwald. Doch spätestens mit der Eröffnung von Python, der ersten Looping-Achterbahn in Europa nach amerikanischem Vorbild, oder der ersten Rafting-Anlage in Europa, war klar, dass es sich hier nicht mehr nur um einen kleinen Märchenwald handelt. Doch trotz einiger Thrill-Rides bleibt Efteling immer seinen Wurzeln als Märchenpark treu und setzt auch heute noch auf starkes Storytelling, eine dichte Thematisierung und kontinuierliche Weiterentwicklung und alles in Einklang mit der Natur. Der Park ist aus der Freizeitparkwelt nicht mehr wegzudenken und ist mit über 5 Millionen Besuchern im Jahr nach dem Disneyland und dem Europapark der meistbesuchte Freizeitpark in ganz Europa. In diesem Video werfen wir einen genaueren Blick auf die Thematisierung und 10 Details, die es so nur in Efteling geben kann. Und damit herzlich willkommen zu Theme Park Details and Stories. Wenn du magst, was du hier siehst, abonniere doch gerne den Kanal, lasse ein Like oder einen Kommentar hier. Nummer 10. Ein kleines, leicht zu übersehendes Detail befindet sich am Ufer auf der Rückseite des Sees der Gondoletta, also grob, wenn man von Vogelrock Richtung Python läuft. Ein Fernrohr am Wegesrand scheint ganz gewöhnlich zu sein. Doch wer hindurchschaut, erlebt eine Überraschung. Man sieht die Pagode und Symbolika hinter dem See. Und plötzlich fliegen Drachen über den See. Man sieht sie nur, wenn man durch das Fernrohr schaut. Hier sieht man, es lohnt sich in Efteling auch kleine Thematisierungselemente einmal genauer anzuschauen. Oft haben sie sogar eine Funktion, wie in diesem Fall. Nummer 9. Die Rafting-Anlage Piranha war 1983 die erste Anlage ihrer Art in Europa und ist bis heute ein echtes Highlight in Efteling. In Rundbooten geht es durch spritzende Stromschnellen, Wasserfälle und peruanisch angehauchte Tempelruinen. Am Rande der Bahn gibt es 2 Stellen mit Wasserspeiern, bei denen die Gäste von außen die fahrenden Gäste in den Booten nass spritzen können. An sich etwas, was es in vielen Freizeitparks gibt. Doch was in vielen anderen Parks nur gegen Münzeinwurf funktioniert, ist in Efteling Teil des Spaßes, denn die Benutzung der Wasserkanonen ist hier kostenlos. Man muss sich nur in Acht nehmen, denn manchmal wird auch der die Kanone auslöst, dabei nass gemacht. Ein kleines Detail, das bei vielen für große Lacher sorgt. Nummer 8.
Auf der Main Street Richtung Symbolika stehen zwei übergroße rote Schuhe. Auf den ersten Blick einfach ein Fotopunkt. Doch dieses Efteling-Detail steckt voller Liebesmagie. Wenn sich zwei Personen jeweils in einen der Schuhe stellen und sich küssen, beginnt das Herz zwischen ihnen zu funkeln, begleitet von magischer Musik. In den Schuhen ist eine Kontaktschleife verbaut, sodass der Effekt nur ausgelöst wird, wenn sich zwei Personen darin nach vorne beugen, also beispielsweise wenn sie sich küssen. Ein liebevoll inszenierter Moment, der nicht nur romantisch ist, sondern auch typisch Efteling, verspielt charmant und einfach märchenhaft. Nummer 7. Die Wassershow Aquanura ist das beeindruckende abendliche Highlight in Efteling mit riesigen Fontänen, Musik und bei Nacht auch mit Lichteffekten. Die Fontänen tummeln sich in der Mitte von 4 großen Fröschen. Und die Frösche sind nicht einfach zufällig gewählt. Ihr Design ist eine Anlehnung an den Froschkönigbrunnen im Märchenwald. Der Froschkönigbrunnen war eine der ersten Attraktionen in Efteling. Ihn gibt es seit der Eröffnung 1952. Zum 60. Jubiläum von Efteling erhielt der Brunnen in Form von Aquanura eine beeindruckende Neuauflage in XXL-Format. Dadurch wird der Zauber des traditionellen Märchenwalds in die moderne Showwelt transportiert. Nummer 6. Noch einmal zurück zum Märchenwald. Dort wird das Märchen von Aschenputtel liebevoll inszeniert mit der berühmten Szene, in der der Prinz seine Prinzessin anhand des gläsernen Schuhs wiederfindet. Doch wer sich etwas umschaut, entdeckt ein Detail außerhalb des Gebäudes. Immer wieder schaut die böse Stiefmutter oben aus dem Fenster des Hauses und kontrolliert misstrauisch die Umgebung. Dieses Detail wird sehr oft übersehen, man sieht es nur, wenn man genau aufs Fenster achtet. Nummer 5. Danse Macabre ist Eftelings neueste Attraktion. Ein düsteres musikalisches Erlebnis rund um eine verfluchte Kapelle und ein verschollenes Orchester. Die Fahrt findet auf einer einzigartigen rotierenden Plattform statt, auf der die Gäste Teil der Geschichte werden und förmlich zur Orchestermelodie mittanzen. Auch die Warteschlange enthält trotz der düsteren Stimmung liebevolle Details. So gibt es zahlreiche Grabsteine mit witzigen, rätselhaften Inschriften, teilweise mit Kräuternamen versehen, und die entsprechenden Kräuter sind rund um die Grabsteine eingepflanzt. Doch nehmt euch in Acht, manche Gräber bewegen sich oder spritzen plötzlich mit Wasser.
Auch ziemlich cool, auf dem Weg zur Kapelle kann man in den umliegenden Bäumen Fledermäuse entdecken. Nummer 4. Sie sind ein echter Efteling-Klassiker. Die sprechenden Mülleimer, die einen mit einem freundlichen Papier hier zum Aufräumen motivieren. Doch es wäre nicht Efteling, wenn dahinter nicht auch eine Geschichte stecken würde. So sind beispielsweise alle Mülleimer miteinander verwandt. Sie gehören sogar zur selben Familie, zur Familie Geis. Wer wie miteinander verwandt ist und wo die insgesamt 11 Familienmitglieder im Park zu finden sind, findet ihr in einem separaten Video, was ich vor einiger Zeit erstellt habe. Ich verlinke es euch an dieser Stelle einmal. Die Familie Hollebolle Geis stammt ursprünglich aus einem alten niederländischen Kinderlied. Diese Idee wurde von Efteling mit dem sprechenden Mülleimer aufgegriffen. Die Familie Geis liebt es, Papier zu essen und hat es sich daher zur Aufgabe gemacht, Efteling vor Müll zu bewahren. Und den Besuchern macht es einfach nur Spaß, die sprechenden Vielfraße zu füttern. Danke, Ralph. Danke, Ralph. Danke. Nummer 3. Efteling hat 365 Tage im Jahr geöffnet und passt sich dabei jeder Jahreszeit an. Besonders eindrucksvoll ist Winter-Efteling. Mit Lagerfeuern, Lichterketten und kunstvoller Dekoration entsteht eine ganz besondere eigene Atmosphäre. Dabei werden nicht nur die Dekorationselemente hinzugefügt, es werden auch ganze Elemente ausgetauscht. Das Märchenwaldschild gibt es beispielsweise in einer Sommer- und Winterversion und wird saisonal ausgetauscht. An den Pilzen im Märchenwald liegt im Winter Schnee und an ihnen hängen Eiszapfen. Und selbst der eine oder andere sprechende Mülleimer erhält ein Winteroutfit. Einfach nur stilvoll und typisch Efteling. Nummer 2. Rund um die Doppelachterbahn Max und Moritz dreht sich alles um die bekannten Geschichten der beiden frechen Jungs. Schon die Warteschlange steckt voller witziger Details, wie ein Furzkisseninstrument. Aber auch die Umgebung ist voller kleiner Streiche. In der Bäckerei Krümel kann man selbst einen Streich spielen. Dreht man hier am Lichtschalter, flackert das Licht und man hört Gelächter. Auch witzig, in der gesamten Bäckerei kann man Max und Moritz als Brotmännchen entdecken, die natürlich auch in dieser Gestalt immer noch Streiche spielen.
Nummer 1. In der Villa Volta verbirgt sich ein Madhouse von Vekoma. Die Attraktion basiert auf der Legende von Hugo van der Lünge Duinen, einem skrupellosen Räuber, der einst ein Kloster überfiel. Dieser Räuberzug wurde ihm jedoch zum Verhängnis, denn als Strafe wurde sein Haus mit einem Fluch belegt und seither ist dort nichts mehr, wie es scheint. Und nur wenn eine Person mit einem reinen Gewissen das Haus betritt, kann der Fluch gebrochen werden. Von außen sieht man dem Haus den Fluch nicht an, außer an einer Stelle. Eine Figur auf dem Dachgiebel schwingt immer wieder ihre Arme, als Zeichen, dass das Haus immer noch verflucht ist. Auch das ist wieder ein Detail, was ganz vielen Gästen nicht auffällt und dessen Bedeutung man nur versteht, wenn man die Geschichte rund um Villa Volta kennt. Und das ist gerade das Schöne an Efteling. Je mehr man über den Park weiß und seine Geschichten kennt, umso mehr kann man in die Welt von Efteling eintauchen und den Park immer wieder neu entdecken. Ich hoffe, ich konnte euch Efteling anhand von diesem Video einmal von einer ganz anderen Seite zeigen. Efteling ist nicht nur ein Freizeitpark, es ist eine Welt voller Geschichten und Geheimnisse. Wer genau hinschaut, entdeckt weit mehr als nur Attraktionen. Hinter jeder Ecke kann sich ein Aha-Moment, ein süßes Detail oder eine tiefgründige Geschichte verbergen. Lass dich beim nächsten Besuch darauf ein, halte die Augen offen und sieh dich einmal genau um. In der Welt voller Wunder.